Musik Wir sind heute alle hierher gekommen, weil Sie beide sich natürlich im Gegenwart Ihrer lieben Trauzeugen und auch Ihrer lieben Gäste das Ja-Wort geben wollen. Der Hochzeitstag ist immer ein ganz besonderer Tag im Leben zweier sich liebender Menschen. Zwei Menschen, die sich füreinander entschieden haben und dies nur hier und heute ganz offiziell bekunden wollen. Musik Sie wollen sich den Höhen und Tiefen des Lebens gemeinsam stellen und auch weiterhin Seite an Seite in die Zukunft gehen. Sie beide haben sich gefunden und wollen von nun an das ganze Leben gemeinsam erleben. Musik Geben Sie stets Ihrem Partner das Gefühl von Liebe, Geborgenheit und Wärme. Eine Ehe zu schließen bedeutet allerdings auch die Bereitschaft, offen zu sein. Das heißt, eigene, schon fest eingefahrene Bahnen müssen verlassen werden, um neue, gemeinsame Wege gehen zu können. Dabei sollten Sie jedoch bestrebt sein, nie Ihren Partner nach Ihren persönlichen Wünschen und Vorstellungen umformen zu wollen. Lassen Sie ihm seine eigene Art, denn schließlich hat sie ja vielleicht gerade sein Anderssein angezogen und ihre Liebe bewegt. Musik Ich habe deine Hand, um sie zu halten, wenn du alleine bist. Musik Um sie zu streichen, wenn du Zärtlichkeit suchst, um sie zu wärmen, wenn du fährst. Musik Um dir aufzuhelfen, wenn du gefallen bist, um dich zu führen, wenn du den Weg suchst. Musik Um dich zu beschützen, wenn du Hilfe brauchst, um bei dir zu sein, wenn du meine Nähe suchst. Musik Um dich zu stärken, wenn du schwach bist, um dir zu zeigen, dass ich stets da bin, um dir einfach wortlos zu sagen. Musik Und so würde ich gerne nun zunächst Sie fragen, Herr Max vom Ende, ist es Ihr freier Wille, die Ehe einzugehen mit der hier anwesenden Frau Katharina Reich, in Gegenwart Ihrer beiden Trauzeugen und auch Ihrer lieben Gäste, so antworten Sie mir bitte deutlich mit Ja. Musik Und da Sie mir beide die Frage deutlich und übereinstimmend mit Ja beantwortet haben, sind Sie nun mehr Kraftgesetzes rechtmäßig verbundene Eheleute. Musik Und ich möchte Sie jetzt gerne bitten, diesen wunderschönen Ring als Zeichen Ihrer Liebe einstecken. Musik Gut, darf ich dann auch Sie bitten, dass Sie Ihrem Mann diesen wunderschönen Ring jetzt auch als Zeichen Ihrer Liebe einstecken. Bitte schön. Musik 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 Reise the line, we take our time and choose Whether we green or yellow, whether we deep or shallow Please, we know, cause we're about to lose Whether we buy or have no, whether we stay or shallow Sometimes funny me, you want a little bit of gasoline I burned out so sweet I got my little closer Yes, I'm closer Please, we know, cause we're about to lose Whether we buy or have no, whether we stay or shallow Just let it breathe Beautiful if you ask me, tend to analyze That's a part of my thoughts that I don't glamorize Jay Z and Beyonce got that lemonade Me and you is a better grade, minute me I'm from a place where they controlling that reef For growing a teacher, lyrically colder than Keisha, good lord And y'all ain't half as nice, blogging as day Let's enjoy the afterlife Like a weapon, see me repping, y'all can get with Like old school Martin, get to stepping, bit bit That's a sidebar, what y'all ride for? While religious, they divide as people, uh It's no peace, just forever war Simile is a better oor, life is like a metaphor Doing it for you, for you, for you, baby My heart, my lungs, my eyes are closed I feel I know Ah, ah, ah No one